Einen wunderschönen guten Tag. Ich will gar nicht so lange fackeln, es geht direkt los. Ich fahre heute den Porsche 918 Spyder. Endlich mal eine Sache, die ich von meiner Bucketlist abhaken kann. Steht schon ganz, ganz lange auf meiner Bucketlist. Das ist nicht mehr der neueste Wagen. Interessant ist ja, den gibt es ja schon seit 2013. Das sind jetzt mittlerweile 7 Jahre. Es ist krass, wie schnell die Zeit vergeht. Der sieht aber auch immer noch aus, es könnte auch ein aktuelles Modell sein von 2020. Hier mal noch der GT2 RS daneben. Ich bin übrigens gerade bei SSR Performance. Da habe ich einen GT3 RS mitgehabt zum Testen, den die mir hier freundlicherweise zur Verfügung gestellt haben. Und jetzt meinte der Stefan von SSR Performance, hey, wir haben hier noch einen 918 stehen. Möchtest du den nicht mal fahren? Ja, ich wäre blöd, wenn ich Nein sagen würde. Ich habe mir heute blonde Unterstützung dazu geholt, und zwar die Sarah. Du arbeitest hier, genau. Du machst hier so Social Media Marketing und noch mehr. Ja. Und deswegen dachte ich mir, du bist heute die perfekte Begleitung für mich, weil ich habe heute niemanden mit, der mich filmen kann oder fotografieren kann. Und wenn man halt, ja, ihr wisst, ne? 1000 Bilder und wir müssen auf jeden Fall gleich ein paar Stunden dafür einplanen. Sarah ist auch noch nie mitgefahren, deswegen ich bin auch gleich sehr gespannt auf deine Reaktion, auf meine sowieso. Und ich würde sagen, fahren wir mal, ne? Machen wir. Los geht's. Ja, dann würde ich sagen, fahren wir den mal aus der Halle, fahren uns den Sound an. Guck mal, wie breit der Einstieg hier ist. Also da muss man erstmal hier reinkommen. Gut, dass ich eine Hose runter habe. Oh Gott. Ja, man fällt hier förmlich rein. Ich zeige euch gleich natürlich das ganze Auto nochmal. Wir fahren damit erstmal raus, schön bei Tageslicht, und dann werde ich euch hier alles zeigen. Aber guckt euch mal das an, hier alles aus Carbon. Ja, jetzt müssen wir erstmal den Sitz einstellen. Ja. Okay. Also Lenksäule geht nur vor und zurück. Da merkt man, dieses Fahrzeug ist eher für die Männer gebaut worden. Also ich kann kaum bei den Lenker schauen. Aber ich glaube, ich kann den Sitz ja noch ein bisschen höher fahren, ne? Ja, immerhin, das geht. Vollschalensitze, nicht verstellbar, nur vor und zurück und halt hoch und runter. Aber jetzt kann ich wenigstens nach vorne schauen, und dann, ja, würde ich sagen, Schlüssel steckt, starten wir den mal. Einmal Zündung betätigen. So, jetzt ist er an. Da guckt er blöd, ne? Dann fahren wir mal raus. Ja, das Ganze geht nämlich auch lautlos, aber keine Sorge. Sound werdet ihr gleich genug zu hören bekommen. Jetzt noch voll elektrisch hier aus der Garage. Okay, dann einmal auf Sport stellen. Seid ihr bereit? So, wir fahren los. Das ist schon richtig geil. Boah, der ist so brutal laut, der Wagen. Ja. Los geht's. So, dann erstmal hier unfallfrei vom Hof kommen. Also hier sieht man nichts drauf. Du sagst mir den Weg. Du hast gesagt, du kennst eine coole Stelle, wo wir den gleich nochmal in Ruhe hinstellen können. Ja. Und wo ich dann hier noch mal ein bisschen was erklären kann. Ja, jetzt senkt er sich auch ab. Liftsystem hat er auch drin. Ich fühle mich, ich sitze hier irgendwie wie so ein Fahranfänger, weil ich den Sitz so hochstellen musste. Rechts. Und die Lenksäule nicht tiefer stellen kann. Jetzt sitze ich irgendwie so. So wie weißt du, so ältere Muttis. So. Aber ich kann es nicht anders einstellen. Die gerade losfährt. Krass. Uiuiui. Ja, das Fahrwerk ist ordentlich hart. Heiliger. Ah, okay. Der Wagen hat ja einen Verbrennermotor und 2 Elektromotoren, jeweils auf jeder Achse. Einen. Also insgesamt dann 2 Elektromotoren. Und was ich gerade feststelle ist, wenn ich erstmal Gas gebe, kommt erstmal nur Elektro, und dann verzögert setzt der Verbrennermotor ein. Warum ist das so? Der sorgt natürlich mit dem Elektromotoren erstmal für direktes Drehmoment. Das heißt, er kann natürlich wesentlich schneller anfahren mit dem Elektromotor oder mit den Elektromotoren als mit dem Verbrenner, und dann schaltet sich zusätzlich der Verbrenner hinzu. Deswegen kommt der Sound etwas verzögert.
irgendwie geil, ne? Ja. Haben wir denn auch gleich mal irgendwo ein Stückchen Autobahn? Ich glaube, wir müssen kurz Autobahn fahren, ja. Ich hoffe, die wird frei sein. Boah, das ist ja laut. V8 hat er hier drunter. Die Leute denken sich jetzt auch, Ja, 2 Blondinen. ich glaube, so eine Chance kriegen wir beide nie wieder. Ja, Ne? glaube ich auch. Deswegen, ich bin jetzt extra noch einen Tag länger in München geblieben, um diesen Wagen hier zu filmen. Man hört auch so ein bisschen diese Elektrik dabei, ne? Hast du gehört? Ja, das habe ich gehört. So wie so ein leichtes Surren. Es ist ein seltsames Gefühl, wenn man erstmal ein fremdes Auto fährt sowieso, aber wenn man dann noch weiß, es ist ein weltweit limitiertes Auto und kostet mittlerweile auf dem Markt oder Marktwert, sagt man so um die, wo liegen die jetzt, so 1,2 Millionen Euro. Es ist, man fährt mit einem ganz anderen Gefühl auf einmal, also mit so einer Ehrfurcht, weil man natürlich ja auch nichts kaputt machen möchte, weil man weiß, wenn was kaputt geht, dann gibt es keinen neuen. So, ne? Ja, habe ich gerade schon gesagt, der Wagen hat jeweils an der Vorder- und an der Hinterachse einen Elektromotor sitzen, hat dementsprechend durch den Elektromotor auch an der Vorderachse Allradantrieb. Also er hat insgesamt 887 PS mit allen 3 Motoren zusammengerechnet. Ich hätte nicht gedacht, dass ich irgendwann mal an diesen Punkt komme. Also man gewöhnt sich ja irgendwann an alles. Ne? Je mehr du fährst, umso normaler wird es irgendwann. Und das wird bei jedem Menschen so sein. Alles wird zur Gewohnheit. Aber dass ich irgendwann nochmal diesen Moment spüre, wo ich denke, ach du Heilige, das hätte ich nicht gedacht. Weil es halt wirklich etwas ist, was bei mir schon wirklich seit Jahren auf der Bucketlist stand. Einmal Porsche 918 Spyder fahren und testen. Ja, jetzt hast du es geschafft. Ja, Wahnsinn. Ach, ich weiß, welche Straße das, glaube ich, ist. Wir sind ja gestern hier, haben wir etliche Aufnahmen gemacht. Und da war so ein kleiner... Geht die dann in so eine leichte Rechtskurve? Ja, müsste aber ja. Alter! Hier längs? Oder die 200 nächste? Meter, 100 Meter, ja jetzt. Was zur Hölle ist das denn? Also der hat irgendwie über 1200 Newtonmeter maximales Drehmoment. Das ist... Krank ist das. Das ist einfach nur krank. Und dass der so unglaublich schön klingt. Also ich bin... Der 918 Spyder ist ja der Nachfolger vom Carrera GT. Und der Carrera GT, falls den jemand schon mal live gehört hat, der klingt brutal geil. Und dass das hier auch nochmal so umgesetzt wurde, dass hier trotzdem noch dieser brachiale Sound dabei entsteht, das finde ich mega. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Oh, hier ist 30, dann bremsen wir. Allein die Bremse. Ich glaube, der Wagen hat so eine gute Bremse, dass der Bremsweg, wenn man von 100 km/h runterbremst, um die 30 Meter beträgt. Das ist verdammt wenig, also verhältnismäßig im Vergleich zu anderen Autos. Das ist verdammt wenig. Das heißt, allein die Bremsen sind schon Carbon-Keramikbremsen, verdammt gut. Aber die braucht er auch, ne, bei der Leistung. Auf jeden Fall. Was ich gerade merke, alltagstauglich ist er jetzt nicht so ganz, weil nach hinten heraus siehst du einfach nichts. Weder durch den Spiegel noch durch die beiden Spiegel. Okay, die gehen noch einigermaßen, aber ich sehe jetzt wirklich nicht, ob ein Auto hinter mir ist. Und die Rückfahrkamera ist dann halt auch nicht so das Gelbe vom Ei. Gut, man kann jetzt sagen, bei so einem Fahrzeug musst du nie in den Rückspiegel gucken, weil niemand schneller ist als du. Aber wenn du dann doch mal irgendwo rückwärts raus musst, weil du irgendwie ausparken willst oder so, dann sollte man dann doch ein bisschen was sehen können. Wie gut sind denn die Bremsen? Also von 100 machen wir mal runter. Okay, festhalten. Das ging schnell. Wow. Echt, das ist so eine Waffe. Das ist so eine verdammte Waffe. Aber was mich jetzt mal interessiert ist, man kann den ja auch rein elektrisch fahren, ne? Das machen wir jetzt mal. Ja. Dafür schalten wir jetzt mal in den Sportmodus. Und zack, leise ist er. Leise. Ja, wie macht er sich denn im... Nee, Sportmodus war falsch. E-Modus. E-Modus. Nicht Sportmodus. Jetzt im E-Modus. Aber man hört den E-Motor laut, ne? Ja, total. Aber ist auch irgendwie ein cooles... Ja, aber der richtige Sound hört sich besser an.
Aber hat auch irgendwie was, Ja. finde ich. Okay, wenn jetzt einmal offen ist, wer weiß wie lange. What? Der Wagen ist so schnell auf 200 wie andere Autos von 0 auf 100. In 7,6 Sekunden ist der Wagen auf 200 km/h. Oder 7,8. Oh mein Gott. Was ist das bitte für eine Beschleunigung? Und mit dieser gesamten Geräuschkulisse dabei, es ist schon ein Traumauto. Es ist ein Traumauto. Der 918 wird ja nicht mehr verkauft. Seit, ich glaube, von 2013 bis 2015 wurde der verkauft. Und die waren natürlich auch alle direkt ausverkauft. Wie es halt immer so ist bei so streng limitierten Fahrzeugen. Sieht man mittlerweile sehr, sehr selten auf der Straße. Die meisten stehen in irgendwelchen Sammlergaragen oder Museen. Von daher bin ich umso glücklicher, dass ich den Wagen jetzt hier von SSR Performance zur Verfügung gestellt bekommen habe. Beziehungsweise vom Kunden vom SSR Performance. Da nochmal vielen, vielen Dank dafür. Und jetzt möchte ich bitte noch ein einziges Mal Gas geben. Bitte, geht zur Seite. Alter. Dieser Sound. Ich glaube, das ist das am schönsten klingendste Auto, was ich je gehört habe oder gefahren bin. Oh mein Gott. Das habe ich jetzt 100 Mal gesagt, ne? Ja. Aber halt noch so lange, bis eine Ausfahrt kommt. Ne? Ja. Hier ist eigentlich alles offen bis Augsburg. Ja, dann fahren wir halt bis Augsburg. Was sagst du dazu? Top. Das ist einfach Wahnsinn. Und vor allem, man fühlt sich verdammt sicher in dem Wagen, Ja, auch bei hohen total. Geschwindigkeiten. Der liegt so krass, sportlich. Ja, und die Bremse ist so gut, da hat man auch keine Angst. Ja, haben wir ja gerade getestet. Ja. Jetzt haben wir nur ein Problem. Ich will den jetzt nicht mehr abgeben. Das kann ich mir vorstellen. Ich bin mal gespannt, ob der jetzt auch bei der Geschwindigkeit, ob ich da jetzt auch einfach in Elektrik wechseln kann. Tatsache. Das ist so strange, das ist so komisch. Wenn du erst von diesem vibrierenden Motor und jetzt auf einmal gleitest du. Du fühlst dich wie in einem ICE, oder? Ja. Es ist so. Aber es ist halt auch cool, dass man das kann. Also ich bin ein Fan von Hybriden. So rein elektrisch als Petrolhead, ne, brauche ich nicht viel zu sagen. Aber die Option, das machen zu können und dann aber wieder zack, ne, ist auch geil, oder? Mega geil. Und gerade wenn man Nachbarn nebenan hat, ist das eigentlich schön, wenn man den halt lautlos starten kann. Und sobald man aus seiner Siedlung raus ist, dann wird hier der Knopf gedreht. Und der fährt ja sogar bis zu 30 Kilometer rein elektrisch. Und während der Wagen fährt auf Verbrenner, lädt er durch Rekuperation den Elektromotor auch wieder auf. Ich würde sagen, wir tauschen jetzt. Ja. Weil, wenn du schon mal hier bist, ne? Hat der Stefan ja auch erlaubt. Ja. Also wenn schon, denn schon. Kommt eine Hitze hoch. Das ist ja eine halbe Sauna. Gott, oh Gott. So. Dann fährt jetzt die Sarah. Ich bin gespannt. Ich auch. Und dann würde ich sagen, fahren wir wieder Richtung München. Ich bin gespannt, was du gleich sagst. Ich auch. Was war so das schnellste Auto, was du je gefahren bist bisher? Der RS4 von uns. Okay, der ist ja schon schnell. Ja. Der ist ja modifiziert. Okay, dann ist ja auf jeden Fall dann noch ein sehr großer Ja, und Spielraum. Porsche, der GT4 bin ich mal gefahren, aber nur in der Stadt. Dann hast du ja jetzt auf jeden Fall sehr viel Luft noch nach oben. Ja. Und dann direkt im
im Kontrast hier das krasseste Auto, was man mitunter fahren kann. Ja. Das schaffen gerade mal andere Autos von 0 auf 100. 0 auf 300 in 19,1 Sekunden. Höchstgeschwindigkeit 345 km/h. Heute ist mein Glückstag. Ja, nicht nur deiner. Wenn wir hier den Kofferraum jetzt schon aufhaben, zeige ich euch den auch gerade mal. Guckt erstmal, wie riesig die Haube ist. Die nicht Motorhaube, sondern Kofferraumhaube. Ja, und hier passt doch einiges rein. Also ist ein bisschen kleiner, glaube ich, als der Kofferraum vom GT3. Und das ist auch noch interessant. Zeige ich euch gleich noch, was das ist. Ja, so sieht das aus, wenn man mit 2 Frauen hier im Auto sitzt. Aber immerhin hat der einen Getränkehalter. Guck mal. Praktisch. Ist der jetzt schon an? Dreh mal, dann weißt du es. Ja, Leute, nach dieser rasanten Fahrt wird es jetzt auch mal Zeit, euch zu zeigen, was der Wagen alles noch so innen hat, wie er aussieht, was man alles so drücken kann und betätigen kann. Ja, fangen wir einfach mal außen an. Den 918 Spider gab es damals mit Weissach-Paket. Das hat dann ungefähr 70.000 bis 80.000 Euro Aufpreis gekostet. Und das beinhaltete dann, dass sehr, sehr viele Teile hier eben aus Carbon waren. Das ganze Monocoque besteht aus Carbon und hier haben wir dann bei dem Weissach-Paket halt zum Beispiel hier noch Heckflügel, Diffusor, innen noch ganz, ganz viel in Carbon. Und wenn man mal bedenkt, wie viele Jahre der Wagen jetzt auch schon wieder auf dem Buckel hat, sieht er immer noch super top aktuell aus. Hier sind übrigens die Endrohre. Oben, auch ganz witzig. Und das Einzige, was man tatsächlich hier hinten öffnen kann, ist diese kleine Klappe dort. Schlüssel, typischer, normaler Porsche-Schlüssel, wie man es kennt. Setzen wir uns einfach mal rein in die gute Stube. Ist halt leider schon jetzt ein bisschen staubig hier, sorry. Alles aus Carbon. Guckt euch das mal bitte an. Allein die Tür hier, wie geil das bitte aussieht. Weiter geht's hier mit dem Einstieg, der übrigens mega breit ist. Also es ist nicht so einfach, hier rein und rauszukommen. Man sitzt auch sehr tief. Die Vollschalen Carbon-Sitze, die auch in vielen GT3 RS-Modellen zum Beispiel drin sind. Selbst hier hinter alles aus Carbon. Hier innen sieht es ein bisschen anders aus als bei üblichen Porsches, denn die Mittelkonsole ist hier so schräg aufgebaut, also so ein bisschen angehört, dass es so, ja, der Fahrer sitzt quasi so in seiner Zelle hier drin und hat alles direkt in Griffweite. Porsche typisch, kommt der Schlüssel natürlich links rein. Ja, hier sieht man einmal die Tacho-Anzeige links und rechts, tatsächlich schon virtuell, auch hier analoge Anzeige. Dann hat er hier, wie gesagt, einmal diese große, langgezogene Mittelkonsole und hier zwischen geht's quasi durch. Und hier hinten sitzt dann noch ein relativ kleiner Bildschirm vom Navigations- und Entertainment-System. Hier drin gibt es so ein paar interessante Knöpfe, unter anderem hier unter Car und dann das Exterieur. Und dann der Heckflügel. Hier kann ich den Heckflügel, wenn ich gedrückt halte, ein- oder ausfahren. Aber ausgefahren sieht er natürlich wesentlich besser aus. Elektrisch starten, dafür drehe ich einmal die Zündung, lasse es hier natürlich auf E und dann nochmal den Zündschlüssel drehen und dann steht hier Ready, E-Power. Dann weiß ich, okay, ich könnte jetzt elektrisch losfahren und er klingt natürlich nach nichts. Wenn er jetzt nach was klingen soll, dann habe ich diesen tollen Hebel hier, wo ich jetzt einfach drehe und dann ja, E steht für Elektro, H für Hybrid, S für Sport und R für Race. Wenn ich euch jetzt mal meine Sicht hier zeige aus dem Rückspiegel, dann sieht man wirklich, der Heckspoiler ist halt hier in dem Fall
leider im Weg. Und wenn ein normales Auto hinter einem fährt, sieht man das kaum. Es sei denn, es ist irgendwie ein größerer Transporter, der darüber hinausragt. Das ist halt ein bisschen unpraktisch. Aber für solche Fälle gibt es ja dann eben diesen Spoiler-Knopf. Hier merkt man zum Beispiel auch wieder, dass der Wagen schon ein paar Jahre auf dem Buckel hat. Und zwar, wenn es dann darum geht, Rückraumkamera nennt sich das hier. Ich sag mal, Rückfahrkamera sieht halt eben nicht mehr ganz so super aus. Also ich muss auch sagen, jetzt gerade beim Fahren hat mir die nicht wirklich viel geholfen. Die sitzt erstmal verdammt tief und zweitens ist die Sicht irgendwie, also sie ist total dunkel, verzerrt. Also man kann Abstände halt überhaupt nicht einschätzen. Es ist halt nur in dem Sinne, bringt es was, wenn man irgendwie nur gucken möchte, wie weit der Bordstein noch hinter einem entfernt ist. Aber es ist wirklich nicht die beste Rückfahrkamera. Der Porsche 918 Spyder wiegt 1649 Kilogramm und er hat ein 7-Gang-Doppelkupplungsgetriebe. Den Wählhebel findet man rechts vom Lenkrad und hier kann man dann halt eben parken, rückwärts, neutral fahren, einstellen, indem man einfach hier ganz easy und simpel das betätigt. Der Neupreis des Porsche 918 Spyder ging los bei knapp 770.000 Euro. Das war allerdings dann ohne das Weissach-Paket. Mit dem Weissach-Paket lag er dann mal eben im Grundpreis bei 840.000 Euro. Mittlerweile ja, gibt es natürlich keine mehr zu kaufen. Die waren auch alle direkt ausverkauft und der Marktwert liegt jetzt bei weit über 1 Million Euro. Der hier hat übrigens zusätzlich auch nochmal eine ganz besondere Sonderlackierung. Liquid Metal nennt sich die. Diese erkennt man an dieser silbernen Farbe mit diesem leichten Blauschimmer. Die ist nochmal besonders teuer, weil die zwischen der ganzen Bearbeitung nochmal 3-mal mit Hand nachbearbeitet wird und noch 3-mal eine Klarlackschicht aufgetragen wird, damit das Ganze wirklich super glossy und ja, wie flüssiges Metall aussieht. Und diese Sonderlackierung kostet auch nochmal so zwischen 40.000 und 45.000 Euro Aufpreis. Und ja, ich spreche hier gerade nur vom Lack. Der Verbrennermotor, der hier unter der Haube steckt, ist ein 4,6 Liter Mittelmotor Sauger V8, der insgesamt 608 PS liefert. An der Vorderachse einen Elektromotor, der insgesamt 95 kW liefert und halt auch eben damit den Allradantrieb und an der Hinterachse den Elektromotor, welcher 115 kW liefert. Und insgesamt kommt man dann mit allen 3 Motoren auf 887 PS. Und der Name Spyder kommt ja nicht von irgendwoher. Das bedeutet ja eigentlich, dass sich das Dach abnehmen lässt bzw. aufmachen lässt. Das geht auch hier beim 918. Das wäre dann dieses Teil hier. Das Abmachen ist nicht so schwer, allerdings das Draufmachen wieder, weil das Dach wird wirklich komplett abgenommen und vorne in der Haube verstaut. Und dann kommt hier dieses kleine Teil, welches ich euch vorhin gezeigt habe, welches im Kofferraum sitzt, hier oben dran, so als kleines Windschott. Nur wie gesagt, das machen wir jetzt nicht, weil das halt ein mega Aufwand ist tatsächlich. Und klar, hat auch den Nachteil, wenn man dann tatsächlich mal offen fährt und es sollte dann unerwartet anfangen zu regnen, dann kann man nicht mal eben schnell das Dach schließen, wie bei einem elektrischen Cabrio-Dach zum Beispiel. Natürlich hat der Porsche 918 Spyder auch die Pilot Sport Cup 2 von Michelin drauf. Das sind die Semi-Slicks, damit der Wagen natürlich auch diese ganze Leistung auf der Straße halten kann. Ja, wahrscheinlich wollt ihr natürlich jetzt noch alle hören, wie der Wagen auch von außen klingt. Das zeige ich euch jetzt. Sarah, ein letztes Fazit? Es war hammer geil. War mega, oder? Ja. Fand ich auch. Schreibt gerne mal in die Kommentare, was sagt ihr zum 918 Spyder? Wie findet ihr den Sound? Wie findet ihr die Optik? Ist das eins eurer Lieblingsautos? Also ich würde definitiv sagen, für mich ja. Ja, danke, dass du dabei warst. Danke, ich hoffe, du hattest auch Spaß. Ja, sehr. Vielen Dank an SSR Performance, dass ja, ich den Wagen hier heute mal ordentlich bewegen durfte. Und vergesst nicht, meinen Kanal zu abonnieren. Und wir sehen uns beim nächsten Mal. Ciao. Tschüss.